So, ich habe jetzt 2 Runden drauf geschossen. Äh, Wer sich die erste Runde ersparen möchte, wegen den ganzen Fehlschüssen, der kann direkt 5 Minuten vorspulen. Die zweite Runde ist auf jeden Fall weit besser. Würde mich aber auch freuen, wenn ihr euch das ganze Video quält. Und ja, jetzt viel Spaß mit dem Video und bis dann. Ach, Mahlzeit. So, ich hatte ja bei dem Gewinnspiel mitgemacht und hatte ja den Target gewonnen. Den selbstgebauten mit Rassel. Ja, und ich hatte ja gesagt, da werde ich bestimmt mal ein Video zu machen. Aber jetzt ist es soweit. Dann euch viel Spaß.
Trefferquote ist ja heute echt bescheiden. Ich mache mal ein kurzes Päuschen und dann machen wir zur Runde 2. So, Runde 2. Probieren wir es mal. Oh, naja, wenn die Sonne von hinten kommt, ist irgendwie nicht so meins. Das habe ich schon öfter festgestellt. So wie bei Runde 1. Habe ich auch nicht richtig getroffen. Gucken wir uns den Kumpel mal an. Oh, steckt auf jeden Fall ganz gut ein. Der wird auch noch eine ganze Weile halten. Aber mit jedem Treffer wird er ein Hauch breiter. Ja. Kommt mir natürlich nur bloß zugute. Also dann erstmal noch vielen Dank nochmal. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Wa? Dankeschön.